السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache ging es um Hazrat Ka'b bin Malik und weitere Gefährten, als sie während der Schlacht von Tabuk zurückblieben und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam unzufrieden mit ihnen war. Darüber hat Hazrat Muslim Maud anhu auch berichtet und auch die Jamaat in dieser Hinsicht ermahnt. Hazrat Muslim Maud sagt, dass in den Ahadith darüber berichtet wird, dass 3 Gläubige nicht am Krieg teilgenommen haben. Einer hat einen langen Bericht dazu in den Ahadith überliefert und dieser Gefährte berichtet, als ich nach der Rückkehr des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu ihm ging, fragte ich die Menschen, gibt es auch weitere, die zurückgeblieben sind und gekommen sind? Und welche Ausreden haben sie gesucht, um sich zu entschuldigen? Und wie wurde mit ihnen verfahren? Und sie erzählten, dass viele Menschen Ausreden gebracht haben und gesagt haben, O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, bitte beten Sie für unsere Vergebung. Und der heilige Prophet betet für sie. Und dieser Gefährte, Hazrat Ka'b, sagt, dass ich daran dachte, dass ich auch eine Ausrede hervorbringe und so keine Strafe erleiden muss. Aber dann dachte ich, und ich fragte die Gefährten, welche Menschen sind denn zurückgekommen? Und sie zählten sie auf, und es waren alle Heuchler, außer 2, die Gläubige waren, die keine Ausreden gebracht haben, sondern ihren Fehler zugegeben haben. Dann sagte ich in meinem Herzen, ich möchte mich nicht den Heuchlern anschließen. Es ist besser, dass ich, statt solche Ausreden hervorzubringen, die nichts bringen und die überhaupt keine Wahrheit haben, dass ich sage, dass ich einen Fehler gemacht habe. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mag mit mir verfahren, wie er möchte. Diesen Gedanken hatte ich, und ich hatte beschlossen, dass ich meinen Fehler zugeben werde. Und Allah beschützte mich davor, mich mit den Heuchlern zusammenzutun. Ich ging zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagte zu ihm, das war mein Fehler und meine Schwäche, dass ich nicht an der Schlacht teilnahm. Es gab keinen triftigen Grund. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, solange nicht Allah mir etwas befiehlt, wird mit dir niemand reden und niemand wird mit dir verkehren. Er hieß Ka'b bin Malik und er sagt, dass das ein sehr schmerzvolles Gebot war, ein Befehl, der schmerzvoll war, denn es waren alle Gläubigen da und auch die Heuchler hatten nicht die Kraft, mit uns zu reden. Und ich habe in der Freitagsansprache in der vergangenen die Details dazu schon erwähnt und das Muslim zitiert dies wieder und in einer Ansprache. Und wie ich gesagt habe, hat das Muslim auch die Jamaat dazu ermahnt. Hazrat Muslim Maud sagt, ich habe hier in Qadian gesehen, im Jahre 1936 war diese Khutbah, dass diejenigen, die eine Strafe erhalten und mit denen nicht gesprochen werden soll, die gehen zu den Ahmadis und die Ahmadis wissen nichts und schlafen.
Und einige Ahmadis haben Schlangen in sich hineingelassen, aber sie sollen wissen, dass diese Schlangen weder Gott beißen können, noch seinen Gesandten, noch seinen Kalifen. Sie werden nur jene angreifen, die ihnen Platz gegeben haben. Wir sind beschützt vor ihnen, denn wenn Allah jemanden beschützt, dann kann er nicht gebissen werden. Diese werden nur beißen, jene, die das zulassen. Und wie bedauerlich, dass sie diese Schlangen sehen und zulassen, dass sie bei ihnen Platz finden. Damals gab es einige Fitnas, einige Unruhen, deswegen musste Muslim Maud diese scharfen Worte benutzen, aufgrund dieses Unheils. Und Muslim Maud sagt, in Medina gab es keinen Heuchler sogar, der mit ihnen reden konnte. Und Gab bin Malik sagt, dass nach einigen Tagen wir erfuhren, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, dass auch die Ehefrau und die Kinder mit uns sich von uns trennen sollen, räumlich. Einer von uns war sehr alt und seine Frau ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte, O Prophet Allahs, mein Mann ist quasi tot, er isst nichts und er schläft nicht und er ist alt und braucht ständig Hilfe. Er hat überhaupt kein Bedürfnis, was eheliche Beziehungen angeht, aber ich muss ihm helfen, wenn Sie erlauben, dass er isst und trinkt. Und der heilige Prophet sagte, gut, das sei dir erlaubt. Und Gab sagte, dass ich überlegte, auch eine solche Erlaubnis zu bekommen, aber dann dachte ich, er ist alt und ich bin jung. Für mich ist es nicht geboten, dies zu tun. Deswegen sagte ich zu meiner Frau, du sollst zu deinen Eltern gehen, nicht, dass ich dich rufe und du mir antwortest. Ich hatte keinen Gedanken, dass jemand mit mir spricht, dass er mit mir spricht, aber die Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war so stark, dass ich dachte, dass er meinen Schmerz sehen wird und barmherzig sein wird. Deswegen ging ich in seine Gesellschaft und sagte mit lauter Stimme Assalamu alaikum und sah, ob seine Lippen sich bewegten oder nicht, aber er antwortete nicht und ich war sehr deprimiert und dachte, dass vielleicht seine Lippen sich bewegt haben, aber ich dies nicht sehen konnte und ging dann weg von der Gesellschaft und ging wieder zurück und kam wieder zurück und sagte wieder Assalamu alaikum und sah wieder zu seinen Lippen und schaute, ob sie sich bewegen, aber er antwortete nicht und ging wieder weg und kam wieder hinein. Manchmal sah er mich an, aber dann schaute er weg und als viele Tage vorbei gingen, ging ich mit einem zu meinem Stiefbruder, der in seinem Garten arbeitete, und ich sagte, oh mein Bruder, du bist ein naher Verwandter, wir haben zusammengelebt und nichts haben wir voneinander versteckt. Du weißt, dass ich ein aufrichtiger Muslim bin und kein Heuchler bin und nichts Heuchlerisches besitze. Ich bin gekommen, um sehr betrübt zu fragen, bin ich ein Heuchler? Aber er antwortete mir nicht. Er schaute aber zum Himmel und der Sinn war, dass er sagen wollte, dass Gott und der Prophet besser wissen. Dieser Bruder zeigte mir dies durch eine Geste und ich spürte, dass die Erde sehr eng geworden war für mich. Und ich ging hinaus und ging wie ein Wilder und Verrückter umher in die Stadt und dann ging ich in die Stadt hinein und ein Mann fragte mich, bist du jene Person? Und ich sagte, ja, ich bin jene Person. Und er gab mir einen Brief und sagte, jener König hat dies geschickt. Das war ein christlicher König, der unter dem römischen Reich diente. Und ich öffnete diesen Brief und dort stand, wir wissen, dass du ein Oberhaupt der Araber bist und Mohammed sallallahu alaihi wasallam hat dich gedemütigt, obwohl du ein wertvoller Mensch bist. Wenn du zu mir kommst, dann werde ich dich so behandeln, wie es dir gebührt. Und Malik sagt, dass mein Bruder mir geantwortet hatte, der Cousin war das. Und ich war voller Schmerzen, aber als ich diesen Brief sah, war ich wie gelähmt. Und ich dachte, das ist der letzte Angriff Satans, nicht, dass ich nun stolpere. Und ich sagte zu dem Botschafter, komm hinter mir her.
Und dort war ein Mann, der mit Keulen arbeitete und Feuer entzündet hatte. Und ich warf diesen Brief hinein und sagte, geh zu deinem König und sag, das ist meine Antwort. Das waren die letzten Augenblicke seiner Schmerzen. Und Allah zeigte Barmherzigkeit und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ihre Fehler sollen vergeben werden. Hazrat Muslim Maud sagt weiter, dass dieses Ereignis von Ka'b bin Malik sehr viele Lehren enthält. Er war in allen Schlachten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam dabei, auch beim Sieg von Mekka, aber während der Schlacht von Tabuk zeigte er Schwäche und blieb zurück. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gab ihm eine solche schwere Strafe, dass er ihm auch nicht antwortete beim Salam. Und die Muslime durften mit ihm nicht reden und die Frau wurde getrennt. Und er bekam einen Brief des christlichen Königs und sagte, du wirst nicht entsprechend deines Ranges behandelt, komm zu mir. Und er sagte, das ist der letzte Angriff Satans und er verbrannte den Brief unter den Keulen und sagte, gib diese Botschaft deinem König. Hazrat Muslim Maud sagt, schaut auf die Menschen heute in der Jamaat, damals wegen den Umständen, die vorherrschten, dass wenn eine Strafe gegeben wird oder wenn irgendwo jemand etwas Schmerzen erleidet, sagt er, dass nicht ihm Ehre gegeben wurde und seine Dienste nicht angenommen wurden. Man soll wissen, dass Fehler immer bestraft bzw. nachgefragt werden, egal wer das ist. Gemäß dem Gebot Gottes solltet ihr für den Glauben arbeiten und dienen, aber indem ihr Satan verscheucht, aber nicht damit ihr Lobpreisung erfahrt, damit ihr Lob erfahrt, und nach der Arbeit solltet ihr nicht denken, dass eure Fehler immer vergeben werden, und ihr solltet nicht denken, dass ihr Gott eine Güte erwiesen habt, indem ihr gearbeitet habt. Durch euch, ihr solltet durch alle Mittel dem Islam dienen. Ihr solltet dienen, der Dienst und die Zufriedenheit Gottes sollten euer Ziel sein. Das waren Ansprachen zu Beginn seines Khilafats. Das erste war von 1936 und diese Ansprachen waren zu Beginn seines Khilafats. Die Reise von Tabuk war so segensreich, dass in ganz Arabien die Muslime an Stärke gewannen und innerhalb von kürzester Zeit die Flagge des Islams in Arabien wehte. Hazrat Muslim Maud hat auch darüber berichtet und gesagt, nach der Rückkehr von Tabuk kamen auch die Menschen von Taif und nahmen den Islam an. Sie hatten vorher die Muslime bekämpft, aber jetzt zeigten sie sich gehorsam und ein Stamm nach dem anderen wollte sich dem Islam anschließen, der islamischen Herrschaft anschließen, und innerhalb kürzester Zeit wehte die Flagge des Islams über Arabien. Nach der Rückkehr gab es eine Expedition, die Sariya Khalid bin Walid heißt, in Najran, Banu Abdan, die unter den Banu Haris bin Ka'b waren. In diese Richtung ging diese Expedition. Abdul Madan, die waren ein Teil der Banu Haris, und Ibn Sa'd überliefert, dass diese Expedition im Rabiul Awwal im Jahr 10 nach der Hijra stattfand, und Ibn Hisham sagt, Rabiul Akhir im Jahre 10 nach der Hijra oder Jumadiul Awwal in den islamischen Monaten. In Sirat Khatam al-Nabiyin hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Saib im Buch Siegel der Propheten hat er Rabiul Awwal im Jahre 10 nach der Hijra geschrieben. Zu den Details heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Khalid bin Walid sagte, bevor du kämpfst, sollst du dreimal die Menschen zum Islam einladen. Wenn sie den Islam annehmen, ist es gut, sonst sollt ihr sie bekämpfen. Das heißt, wenn sie versuchen zu kämpfen, sollt ihr sie trotzdem einladen zum Islam. Wenn sie aber weiterkämpfen wollen, sollt ihr sie auch bekämpfen. Und Khalid tat dies. Und all die Muslime all diese Menschen nahmen den Islam an. Und Khalid blieb dort. Das heißt, es fand kein Krieg statt und er machte Tabligh und sie nahmen den Islam an. Und er lehrte ihnen dort, er blieb dort und lehrte ihnen den Koran und die Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Denn das war die Aufgabe von Khalid, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihm übertragen hatte. Danach
schrieb Khalid einen Brief an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dort schrieb er: O Prophet Allahs, Khalid bin Walid berichtet: Assalamu alaika, ya Rasulullah, o Prophet Allahs, und die Barmherzigkeit und Segnung Gottes seien auf ihn. Ich lobpreise jenen Gott, außerdem es keinen Anbetungswürdigen gibt. Und danach möchte ich sagen, o Prophet Allahs, Allah möge Barmherzigkeit auf sie senden. Sie haben mich zu den Banu Haris geschickt und mir aufgetragen, dass ich 3 Tage ihnen den Islam lehre und sie zum Islam einlade. Und wenn sie den Islam annehmen, soll ich dort bleiben und ihnen den Islam, den Heiligen Koran und die Praxis des Propheten lehren. Und wenn sie den Islam nicht akzeptieren, soll ich sie bekämpfen. Einige Dinge werden in den Details nicht genannt, aber durch andere Überlieferungen finden wir, dass die Lehre des Islams nicht lautet, dass man die Menschen zwanghaft bekehren soll, sondern die Bedeutung war, dass wenn sie selbst bekämpfen wollen euch, dann habt ihr die Erlaubnis zu kämpfen. Und Khalid sagte, ich lud sie zum Islam ein und schickte die Reiter zu den Banu Haris, ihr sollt den Islam annehmen, und sie nahmen den Islam an und sie haben nicht gekämpft und haben keinen Krieg geführt. Und durch das Tabligh haben sie den Islam angenommen, das heißt, sie haben nicht bekämpft, sondern die Muslime haben gar nicht mit dem Krieg angefangen, sie wollten Tabligh machen. Dann schrieb er: Ich bin nun hier geblieben und lehre ihnen den Glauben und das Buch Gottes, das Wort Gottes. Und das, was sie mir nun gebieten, das werde ich tun. Wassalamu alaika, ya Rasulullah, Prophet Allahs, Friede sei mit euch und die Segnung und Barmherzigkeit Allahs. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam beantwortete diesen Brief von Khalid und sagte: Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad, der Gesandte Allahs, schickt an Khalid bin Walid seine Grüße und Salam. Ich preise Gott, außerdem es keinen Anbetungswürdigen gibt. Danach, dein Brief habe ich mit deinem Botschafter erhalten und erfahren, dass die Banu Haris den Islam angenommen haben und vor dem Krieg La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bezeugt haben. Und das ist die Rechtleitung Gottes, die sie erhalten haben. Deswegen sollst du ihnen die Botschaft des Lohnes Gottes geben und sie warnen vor der Strafe Gottes. Und du sollst einige von ihnen hierher bringen zu mir und selbst auch kommen. Wassalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh. Khalid sah dieses Gebot und nahm einige Männer der Banu Haris mit und brachte sie zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und diese Männer waren die folgenden: Qais bin Hussein, Yazid bin Abdul Madan, Yazid bin Muajjal, Abdullah bin Khurad, Shaddad bin Abdullah, Amr bin Abdullah. Als diese Menschen beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam waren, sah er sie und sagte: Wer sind diese Menschen? Es scheint, dass sie Hindi sind. Es wurde gesagt: O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, diese Menschen sind aus den Banu Haris, und sie grüßten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit Salam und sagten: Wir bezeugen, dass sie Gottes Gesandter sind und niemand anbetungswürdig ist außer Allah. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich bezeuge auch, dass niemand anbetungswürdig ist außer Allah, und sicherlich bin ich sein Gesandter. Dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Seid ihr die Leute, die, wenn sie gegen die Feinde kämpften, sie immer verscheuchten und sie blieben ruhig? Niemand kam nach vorne und sagte etwas. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte 2-mal, aber sie blieben still. Niemand rührte sich. Keiner antwortete. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte dies ein 3. Mal, aber niemand rührte sich. Bis der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ein 4. Mal sprach: Wenn ihr gegen die Feinde kämpft, dann verscheucht ihr sie. Das heißt, ihr seid jene, die denken, dass sie sehr kräftig sind. Yazid bin Abdul Madan antwortete: O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, ja, wir sind jene Menschen,
dass wenn wir mit jemandem kämpfen, dann verscheuchen wir ihn, und er sagte dies 4-mal. Das heißt, wir sind sehr tapfere und mutige Menschen, und hier sind wir andere Menschen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn Khalid mir nicht geschrieben hätte, dass ihr den Islam angenommen habt, dann hätte ich euch geköpft. Yazid bin Abdul Madan sagte, wir sind nicht Ihnen oder Khalid dankbar. Sie hatten den Islam neu angenommen und sagte, wir sind euch nicht dankbar. Der heilige Prophet fragte, wem sonst? Und er sagte, o Prophet Allahs, wir sind Gott dankbar, der durch sie uns Rechtleitung gewährt hat. War eine gute Antwort, die er gab. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, du sagst die Wahrheit. Dann sagte er, sag, warum habt ihr eure Feinde bekämpft in der Zeit der Jahiliya? Und sie sagten nur, Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, wir gingen zusammen gegen den Feind und hatten eine Einheit und dachten, wenn wir eine Einheit sind, dann können wir den Sieg erringen und niemand kann gegen uns kämpfen. Aber als der Islam kam und uns vereinte und auch die ganzen anderen Stämme ein Stamm wurden, da erkannten wir, dass wir alle zusammen sind und es besser ist, dass wir nicht diese Menschen bekämpfen, sondern den Islam akzeptieren, denn das ist der wahre Glaube. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam machte Qais bin Hussein zum Amir der Banu Haris und gegen Ende von Shawwal oder Beginn von Sulqada verabschiedete er sie, und 4 Monate nachdem sie ihr Volk erreichten, verstarb der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Die letzte Schlacht des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war die Ghazwat Tabuk, und die letzte Expedition, die der heilige Prophet schickte, war die Expedition von Usama. Über die Expedition von Usama und Abu Bakr radhiyallahu anhu habe ich bereits berichtet, aber ich möchte es kurz zusammenfassen mit einem Hintergrund. In Bukhari heißt es, Hazrat Anas bin Malik überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Menschen mit Zaid, Jafar, über den Tod von Jafar, Zaid und Abdullah bin Rawaha unterrichtete, bevor die Menschen es erfuhren. Und er sagte, Zaid nahm die Flagge, das war eine Expedition vor Usama, und er starb den Märtyrertod. Und dann nahm Jafar und starb den Märtyrertod. Dann nahm Ibn Rawaha die Flagge und starb den Märtyrertod. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam weinte und es kamen Tränen durch seine Augen. Und dann nahm das Schwert Allahs Khalid bin Walid die Flagge und siegte über sie. Und Allah gab ihnen den Sieg. Nach der Rückkehr von Hijjatul Wida, nach der letzten Pilgerfahrt, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Medina erreichte, gab es keine Gefahr mehr aus dem Süden, aber aus dem Norden, durch die Römer, gab es immer noch eine Gefahr. Denn jene Christen hatten einen großen Stolz und waren aufgrund ihrer Macht sehr stolz, und die Gefahr bestand, dass sie jederzeit angreifen konnten. Und auch die Schlacht von Mu'atta war noch eine offene Rechnung, die die Muslime hatten gegen diese Menschen. Khalid hatte Erfolg in dieser Schlacht. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war nicht lange in Medina, als unter Osama bin Zaid ein Heer geschickt wurde, um Syrien anzugreifen. In diesem Heer von Osama, diese Vorbereitung begann am Samstag, 2 Tage vor dem Ableben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, als er schon krank war. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab den Befehl, sich vorzubereiten. Er holte Osama und sagte, geh zu dem Märtyrerplatz deines Vaters, Zaid, und geh dahin. Und ihr sollt die Feinde durch die Pferde niedertreten, und du bist der Amir dieser Expedition, dieses Heeres. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt Balqa und Darum niedertreten mit den Pferden, das heißt in Syrien zwischen Damaskus und Qura.
Darum ist in Richtung Palästina nach Gaza ein Ort. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dann sollt ihr morgens die Ahle Ubna angreifen in Syrien, ein Ort in Syrien, in Scham. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt schnell reiten, damit ihr sie erreicht, bevor sie eure Nachricht erreichen. Wenn Allah euch Erfolg gewährt, dann sollt ihr dort bleiben, kurz bleiben und nehmt Fährtenführer mit und nehmt auch Speer mit. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bereitete mit seiner Hand eine Flagge vor für Usama und sagte im Namen Allahs, geht und kämpft auf seinem Wege und führt den Kampf. Wer Gott leugnet, und ihr sollt nicht Frauen und Kinder töten und ihr sollt nicht betrügen und ihr sollt auch nicht den Wunsch haben, zu kämpfen, Krieg zu führen. Ihr sollt nicht den Wunsch hegen zu kämpfen, sondern nur einen Feind angreifen, der euch angreift. Vielleicht werdet ihr geprüft werden, aber ihr sollt sagen, Gott genügt uns und du, oh Gott, führe diesen Krieg weg von uns. Das heißt, ihr sollt dafür beten, dass kein Krieg kommt. Wenn aber dennoch ein Krieg kommt und sie gegen euch kämpfen, dann solltet ihr voller Würde bleiben und kämpfen. Und ihr sollt nicht einander bekämpfen, sonst werdet ihr feige werden. Und euer Stolz und eure Würde wird vergehen. Ihr sollt sagen, wir sind deine Diener und sie sind deine Diener, o Allah. Unser Kopf und ihr Kopf gehört dir und du bist derjenige, der genügend ist. Und ihr sollt wissen, dass das Paradies unter den Schwertern liegt. Hazrat Usama nahm die Flagge, die der heilige Prophet vorbereitet hatte, und gab sie Buraida bin Husayb und versammelte sein Heer bei Jurch, 3 Meilen von Medina entfernt. Die Auswanderer und Ansar, es gab niemanden unter ihnen, der nicht gerufen wurde für den Krieg. Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Abu Baida bin Jarrah, Saad bin Abi Waqas, Said bin Zaid, Qatada bin Noman, Salma bin Aslam waren unter ihnen. Alle wurden gerufen unter Usama. Einige fingen an zu reden und sagten, dieser junge Mann ist der Amir über die alten Gefährten. Warum ist dies der Fall? Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wurde sehr wütend und zornig, als er dies hörte. Er hatte einen Turban an und ein Tuch und er stieg auf sein Podest und pries Gott und sagte, o ihr Menschen, einige Leute haben gesprochen, warum Usama der Amir ist. Ich habe dies mitbekommen. Wenn ihr einen Einwand habt, dass ich Usama zum Amir gemacht habe, so habt ihr auch den Einwand gehabt, dass ich seinen Vater zum Amir gemacht hatte. Und ich schwöre, er war es würdig, ein Amir zu sein, und sein Sohn ist auch würdig, der Amir zu sein. Er gehörte zu jenen, die ich sehr liebte. Und sicherlich sind diese beiden solche, dass sie tugendhaft sind und rechtschaffen sind. Deswegen sollt ihr Usama unterstützen, denn er ist der Beste unter euch, er gehört zu den Besten unter euch. Jede Muslime, die mit Usama unterwegs waren, verabschiedeten den heiligen Propheten und gingen nach Jurf. Der heilige Prophet wurde, seine Krankheit verstärkte sich, aber er sagte, dass ihr das Heer von Usama weiterschicken müsst. Am Sonntag wurde der heilige Prophet noch weiter krank, sein Schmerz wurde größer und Usama hörte dies und hörte diese Nachrichten, kam zurück zum heiligen Propheten, um ihn zu sehen. Und der heilige Prophet hat ein Medikament genommen und er küsste den heiligen Propheten, der nicht reden konnte. Aber er nahm alle seine beiden Hände und zeigte zum Himmel und legte sie auf den Kopf von Usama. Und Usama wusste, dass er für ihn betet.
Hazrat Usama ging zurück zum Heer und am Montag ging er zurück zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und dort ging es ihm besser, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Mit dem Segen Allah sollst du losziehen. Hazrat Usama verabschiedete sich vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und ging zurück und sagte, dass sie losziehen sollen. Und er wollte losziehen, als die Mutter von Usama, Ayman, einen Mann schickte mit einer Botschaft, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam seine letzten Augenblicke hat. Und Usama ging zurück zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und Hazrat Umar und Abu Ubaidah waren auch mit ihm. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war ohnmächtig, und einige Augenblicke später verstarb er, weswegen das Heer der Muslime von Jurf nach Medina zurückkam, und Ureda bin Husayb nahm die Flagge von Usama und setzte sie vor die Tür des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Gemäß einer Überlieferung, als Usamas Heer in Juch war, verstarb der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bereits. Es ist ein Tag von Medina entfernt, aber sie kehrten zurück. Als Hazrat Abu Bakr die Treue geschworen wurde und das Bett gemacht wurde auf seine Hand nach dem Tod des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, sagte Abu Bakr zu Buraidah bin Husayb: Nimm die Flagge und geh zu Usamas Haus, damit er seinem Ziel nachgeht. Also Buraidah nahm die Flagge zum Ort des Versammelns mit, und 3000 Männer versammelten sich mit 1000 Reitern auf Pferden, und gemäß einer anderen Überlieferung ging Usama bin Zaid mit 700 Männern nach Syrien. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam 2 Tage nach seinem Tode Hazrat Abu Bakr rief, dass die Expedition von Usama zu Ende geführt werden wird, und niemand soll in Medina bleiben unter dem Heer von Usama, und sie sollen sich in Jurch treffen mit ihm. Muslim Maud berichtet, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verstarb, wurden alle Araber abtrünnig, und Abu Bakr und Umar waren mutige Männer, die aber extrem besorgt waren. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat ein Heer vorbereitet, um die Römer anzugreifen, und Usama war der Heerführer. Dieses Heer war noch nicht unterwegs, als die Nachricht des Todes des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ereilte, und als die Araber abtrünnig wurden, dachten die Gefährten, wenn nach einer solchen Rebellion das Heer von Usama geschickt wird, werden nur alte Leute und Frauen bleiben in Medina, und Medina wird nicht geschützt bleiben. Deswegen gaben sie den Vorschlag, dass diese Gefährten unter Usama zu Abu Bakr gehen soll und ihn bitten soll, dass man warten soll, bis die Rebellion vorbei ist. Und Hazrat Umar und weitere große Gefährten gingen zu Hazrat Abu Bakr und warfen diese Bitte ein. Als Hazrat Abu Bakr dies hörte, wurde er zornig und antwortete dieser Delegation: Wollt ihr, dass nach dem Tode des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam der Sohn von Abu Quhafa, also Abu Bakr, seine erste Amtshandlung die sein soll, dass jenes Heer, das der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schicken sollte, zurückhalten soll? Ich schwöre bei Gott, wenn die Heere des Feindes in Medina hineingehen und auch die Hunde die Leichen unserer Frauen essen, werde ich dieses Heer losschicken. Das Heer, das der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam losschicken wollte und entschieden hatte, loszuschicken. Das war der Mut von Abu Bakr radhiyallahu anhu, und dieser Mut kam, weil Gott gesagt hatte, dass Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau al kuffar, das heißt, sie sind hart gegenüber den Ungläubigen, und das war die Kraft, die Abu Bakr bekam. Aufgrund der Beziehung war er elektrisiert vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Gefährten. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam schreibt in seinem Buch Sirul Khilafa über dieses Heer von Usama,
Ibn Asir hat in seiner Geschichte geschrieben, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verstarb und die Nachricht seines Todes Mekka erreichte, in Mekka sich verbreitete und Utab bin Asid, ein Führer, dies hörte, war es nahe, dass seine Männer abtrünnig wurden und viele Araber wurden abtrünnig. Viele Heuchler zeigten ihre Heuchelei und wurden abtrünnig und die Heuchelei offenbarte sich. Und die Juden und Christen fingen an zu schauen, dass die Muslime nun schwach geworden sind und wir angreifen können. Und die Muslime aufgrund des Todes ihres Propheten und aufgrund ihrer Minderheit und der Mehrheit der Feinde wurden sie schwach, wie das Vieh und die Ziegen, die nachts im Regen sind. Und die Leute sagten zu Abu Bakr, diese Leute nehmen nur Osamas Heer als das Heer der Muslime an. Und wie sie sehen, sind die Araber rebellisch und sind abtrünnig geworden. Deswegen ist es nicht ratsam, dass sie dieses Heer von sich trennen. Also Abu Bakr sagte, ich schwöre bei dem Wesen, der mein Leben besitzt, das mein Leben besitzt. Auch wenn ich wüsste, dass wilde Tiere mich töten werden, werde ich nicht dem Gebot des heiligen Propheten widersprechen und werde das Heer von Osama weiterschicken, denn das ist die Entscheidung, die er getroffen hat und ich werde diese Entscheidung nicht widerrufen. Und deswegen ließ er das Gebot des heiligen Propheten gültig und sagte, dass das Heer weitergehen soll und alle Menschen, die an dem Heer beteiligt waren, sollen zurückgehen. Und der heilige Prophet, jeder, dem der heilige Prophet angewiesen hatte, dass er Teil des Heeres ist, darf nicht zurückbleiben. Und ich gebe euch nicht die Erlaubnis dazu, auch wenn ihr zu Fuß gehen müsst, werdet ihr gehen. Niemand blieb zurück und alle gingen dorthin. Über das Versenden der Expedition durch Abu Bakr heißt es, dass Abu Bakr selbst dort hinging zum Versammlungsort des Heeres und dieses ordnete. Und es heißt auch, dass Abu Bakr zu Hazrat Usama sagte, wenn Sie es für richtig erachten, dann lassen Sie Hazrat Umar hier, damit er mir hilft. Und Usama gab ihm die Erlaubnis dazu. Nach diesem Ereignis, immer wenn Hazrat Umar Usama traf und auch als er Kalif wurde, sagte er Assalamu alaikum, ja Amir, O Amir, Assalamu alaikum. Und Usama antwortete Ghafarallahu laka. Möge Gott dir Barmherzigkeit und Vergebung schenken. Hazrat Abu Bakr gab Hazrat Usama auch die Anweisung, dass du das tun sollst, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dir gesagt hat. Und du sollst nicht schwach werden in der Erfüllung der Gebote des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Die Details dieser Schlacht wurden darüber wurde bereits berichtet, deswegen lasse ich das weg. Wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt hatte, kam dieses Heer erfolgreich zurück. Die Feinde wurden entweder getötet oder gefangen genommen. Und kein Muslim starb. Gemäß den Überlieferungen blieb das Heer 40 bis 70 Tage zurück und kam nach Medina zurück. Die Liebe von Hazrat Abu Bakr zum heiligen Propheten war so groß, dass jene Flagge, die der heilige Prophet selbst vorbereitet hatte für Usama, darüber hatte Abu Bakr gesagt, wie kann es sein, dass Ibn Abu Quhafa diese Flagge wieder öffnet, die der heilige Prophet gebunden hat. Und deswegen, als dieses Heer zurückkam, wurde die Flagge nicht geöffnet, sondern die Flagge blieb im Hause von Hazrat Usama, bis er dort verstarb. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Damit endet die Serie der Schlachten und es wird weiter
um weitere Charaktereigenschaften des heiligen Propheten in Zukunft gehen. Ich möchte über zwei Verstorbene berichten und das Janaza verrichten. Mukarram Azizur Rahman Khalid Sahib Murabi Silsila ist in den letzten Tagen im Alter von 79 Jahren in den USA verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Und sein Großvater mütterlicherseits Mia Rangali Sahib Raziyallahu Ta'ala anhu war ein Gefährte des festen Messias salam. Azizur Rahman Khalid Sahib ging in die Jamia. Es heißt, dass er, als er in der 7. Klasse war, einmal in der Talim al-Islam High School in der Versammlung Qazi Muhammad Nazir Sahib zu uns kam und einen Vortrag über die Waqf Zindagi hielt. Und viele Schüler waren sehr beeindruckt. Als der Vortrag vorbei war, hat er die Gelegenheit bekommen, hatte er den Wunsch, sein Leben der Jamaat zu opfern, und er ging in die Jamia, und nach einem kurzen Interview 1960 wurde er in die Jamia aufgenommen, und 1969 machte er das Shahid in der Jamia. Nach der Jamia, das waren 9 Jahre, die er dort verbrachte, weil er einen Unfall hatte, weswegen er sich verletzte und 2 Jahre verlor, aber sein Leben wurde gerettet. Allah rettete sein Leben, und er sagte, es waren die Gebete von Hazrat Khalif Masih Salis, dass ich am Leben bin. Nachdem er Muballigh wurde, ging er nach Sierra Leone, Nigeria, Ghana, Tansania, Sansibar, weitere Länder. In Pakistan diente er als Murabi, kam zurück, Tahrik Jadid, Wakalat Ishad Rabwa. Sein Neffe, sein Enkel ist Murabi Ubaidullah, und er sagt, dass Azizur Rahman Sahib immer zu sagen pflegte, dass es in Afrika eine Zeit kam, dass ich nur Reis kochte und ein bisschen Salz darauf tat und dann aß. Es gab sonst nichts. Und es gab sogar Tage, wo ich nicht mal Reis hatte. Und manchmal musste ich tagelang hungrig bleiben. Das waren die Opfer der ersten Murabian Muballighin, die die heutigen Muballighin vor Augen halten sollten. Anis Rahman Anas ist sein Sohn, und er sagt, dass er niemals Essen verschwendete, auch bei der Jalsa nahm er nicht neues Essen, sondern nahm das Brot, das dort lag, und sagte, wenn der verheißene Messias dies essen konnte, können wir dies auch essen. Seit der Jugend verrichtete er das Tahajjud-Gebet, war ein sehr liebevoller Mensch, empathievoll, aufrichtig, hatte eine liebevolle Bindung mit dem Khilafat, der war Musi. Auch in Ghana, als ich dort war, hat er eine Zeit mit mir verbracht, war voller Treue und sehr einfach hat er gedient, ohne irgendeine eigene Interesse für sein eigenes Wesen, hat er selbstlos gedient. Möge Allah ihm vergeben und Barmherzigkeit erweisen, hat Kinder und Enkel hinterlassen. Der zweite ist Aidi Hamaidi Saib aus Indonesien. Er ist am 22. September krank geworden nach dem Umrah, und nach dieser Krankheit ist er im Alter von 77 Jahren in Medina verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. In seiner Familie kam in den 30er Jahren die Ahmadiyyat, als sein Onkel mütterlicherseits Muhammad Rauf Sahib durch Maulana Rahmat Ali Sahib das Bett machte. Danach war sein Opa und seine Mutter machten auch das Bett und legten den Treueeid ab. Sein Schwiegersohn ist Masuki Ahmad Sahib Murabi Silsila, und er sagt, dass er Tag und Nacht Tabligh machte und immer die Hoffnung hatte, auf dem Wege von Tabligh zu sterben. Und er sagte, als wir ihn trafen, immer, war Tabligh immer sein Thema. Und sein Tabligh war sehr vorbildlich.
und er rezitierte den Heiligen Koran und markierte die Verse für das Tabligh und hatte das Tahajjud nie unterbrochen. Und auch im Alter von 76 Jahren ging er mit seinem Motorrad herum und machte Tabligh. Und er sagte zu den Kindern, ihr sollt niemals das Geld der Jamaat verschwenden oder für euch verwenden. Während der Umrah sagt der Gruppenführer, dass er während der gesamten Umrah sagte, ich möchte Tabligh machen, wenn ich zurückkehre, und den Menschen sagen, dass die Ahmadis in Mekka den Hajj vollziehen. Der Arzt sah ihn, als er krank wurde, und als er verstarb, sagte er, dass Gott ihn sehr geliebt hat, dass er in Jannatul Baqi begraben wurde. Er wurde in Jannatul Baqi begraben, in dem Friedhof. Die Ahmadis in Pakistan lassen uns dort unsere Leute nicht begraben, in die Nähe der Muslime. Und er hat die Möglichkeit bekommen, in Jannatul Baqi begraben zu werden. Nun sollen sie doch dahin gehen und etwas tun, aber sie haben nicht die Kraft dazu. Sie werden, inshallah, diese Maulvis werden bald ihr Ende finden. Der Sekretär Tabligh von Indonesien, Namul Wardi Sahib, sagt, dass er ein sehr erfolgreicher, emotionaler Da'i Ilallah war und sagte, dass kein Tag ohne das Tabligh verbracht werden sollte. Er hatte ein altes Motorrad und ging in entfernte Gegenden und machte Tabligh. Dort, wo auch Feindschaft herrschte, ging er. Und hunderte Menschen nahmen den Islam und die Ahmadiyyat an und machten das Bait. Er hatte eine sehr enge Bindung mit dem Khilafat, Liebe. Er war durch die Gnade Allahs Musi. Er hat 4 Töchter und 10 Enkel hinterlassen. Ein Schwiegersohn ist Murabbi. Möge Allah Vergebung und Barmherzigkeit walten lassen und seine Ringe erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر